Everybody. You are done. آمين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. الذين مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. Alhamdulillah, durch die Segnungen Allahs hat Allah die Jamaat Schweden die Möglichkeit und Kraft gegeben, ihre zweite Moschee zu bauen, deren Name Mahmud Moschee lautet. Alle Männer und Frauen haben, Mashallah, mit großer Aufrichtigkeit an dem Bau dieser Moschee gearbeitet. Das war ein großes Projekt und die Jamaat ist eine relativ kleine Jamaat. Und aus diesem Grund ist das ein sehr großes Projekt für diese Jamaat gewesen. Viele Menschen sind arbeitslos, viele Menschen sind alt, viele Kinder leben hier, Hausfrauen, aber dennoch haben die Verdienenden große Opfer geleistet und ebenso bei dem Bau dieser Moschee haben sie
finanziell dazu beigetragen durch ihre Opfer, dass diese gebaut werden kann. Und auf der anderen Seite haben auch Frauen und Kinder großartige Opfer erbracht. Und für den Bau des Gotteshauses haben sie den Glauben der Welt vorgezogen und ein großes Beispiel dessen dargebracht. Wer hat keine eigenen Bedürfnisse und Wünsche? Alle haben Wünsche, alle haben Bedürfnisse. Und in dieser Zeit, da es eine große Weltlichkeit und Materialismus gibt und die Aufmerksamkeit auf die materiellen Dinge gelenkt wird, sind es die Ahmadis, deren finanzielle Opferbereitschaft die Menschen in Erstaunen versetzt. Es geht nicht nur um den Bau einer Moschee. Der Bau von Moscheen, Namaz-Zentren, der Kauf von Moscheen, Missionshäusern und anderen Projekten gehen immer weiter voran, ununterbrochen, und es gibt viele andere Kosten, die gedeckt werden. Und in der ganzen Welt werden diese Arbeiten überall durchgeführt. Und es gibt auch andere Beiträge und Chandas, die parallel dazu laufen. Neben den eigenen Bedürfnissen und dem Bau gibt es auch Ahmadis, die wohlhabend sind, die auch opfern, um den Menschen in armen Ländern zu helfen. Und die Ahmadis, die in armen Ländern leben, um sie zu unterstützen, und trotz dessen, dass diese auch sehr opferbereit sind, versuchen sie, diese armen Menschen so zu unterstützen, dass auch deren Bedürfnisse der Jamaat gedeckt werden und erfüllt werden. Die Jamaat Ahmadiyya hat viele Mitglieder, die durch die Segnungen Gottes dazu gesinnt sind und geneigt sind, dass sie immer bereit sind, finanzielle Opfer zu erbringen und für die Jamaat und für Gott. Bringen sie einen Opferbereitschaftsgeist dar, der in dieser Zeit durch den wahren Diener des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam zu uns kam. Genauso wie der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam die Mitglieder der Jamaat aufgrund ihrer Opferbereitschaft erstaunt war, genauso sage ich, dass diese Opfer uns in Erstaunen versetzen. Und das sind durch die Segnungen Gottes die Versprechen, die Gott dem verheißenen Messias al-Islam gemacht hat, dass Allah seine Bedürfnisse der Jamaat immer decken wird. Der Bau dieser Moschee und ebenso eine Zwei-Zimmer-Wohnung und Bibliotheken und Hallen und andere Büros. Dafür wurden über 37 Millionen Kronen, also 2,7 Millionen Pfund ausgegeben. Die Halle und das Missionshaus und Küche gehören auch dazu. Die Halle wird noch fertiggestellt und die Organisatoren denken, dass dort noch etwas ausgegeben werden muss. 8 bis 10 Millionen Kronen müssen dazu noch ausgegeben werden. In vielen Projekten der Jamaat ist es so, dass wir durch Wakari Amal viel Arbeit leisten und so auch einiges an Kosten sparen können.
Es gibt freiwillige Helfer, die arbeiten. Einige haben mir gesagt, dass sie tagelang, Tag und Nacht hier verbracht haben oder kurz nach Hause gingen und dann wieder zurückkamen, damit diese Arbeit schnell geleistet wird und die Moschee eröffnet werden kann. Aber trotzdem gibt es, wie ich gesagt habe, Dinge, die noch nicht zu Ende gebracht worden sind. Wenn die Arbeiter einmal kommen, dann gehen sie nur dann raus, wenn alles fertig ist. Und auch die Organisatoren hier hätten hier diese Zeit auch mit einkalkulieren sollen und dann mich einladen sollen. Aber wie dem auch sei, möge Allah diejenigen, die Opfer erbracht haben, bestens dafür belohnen, die für diese Moschee und für diesen Ort ihre Opfer erbracht haben. Es ist eine sehr schöne Moschee, die gebaut wurde. Und auch die Einwohner, die Bürger loben den Bau dieser Moschee und die Schönheit dieser Moschee. Vor 2 Tagen waren einige Vertreter aus dem Fernsehen und aus dem Radio da. Und sie sagten zu mir, dass dies eine schöne Moschee sei. Und sie wird dazu beitragen, dass die Schönheit des Ortes weiter wächst. Der Geist der Opferbereitschaft, den die Kinder und die Großen und Alten gezeigt haben, dazu möchte ich etwas sagen. Ein 11-jähriges Mädchen hat für den Bau der Moschee einige 100 Kronen gespendet und gesagt, dass ihr Erspartes war und sie das für den Bau dieser Moschee spenden wollte. Dieses 11-jährige Mädchen kam zu Amir Saab oder zu den Organisatoren und legte 500 Kronen vor und sagte, dass sie 2 Papageien hatte, die sie verkauft hat und jetzt das für die Moschee opfern möchte. In diesen Ländern sind Haustiere sehr beliebt, aber dieses Ahmadi-Mädchen hat nicht wie die Kinder hier üblich ihren Haustieren den Vorzug gegeben, sondern dem Bau des Hauses Gottes hat sie die Wichtigkeit gegeben. In der Tat, die wahre Präferenz ist das Wohlgefallen Gottes, welches nur Ahmadi-Kinder verstehen können, die seit der Kindheit schon verstanden haben, was der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam gesagt hat, nämlich jener, der am Bau der Moschee teilnimmt, ein Haus in das Paradies für ihn gebaut wird. Und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte auch, dass die besten Orte der Städte die Moscheen sind. Und er sagte auch, dass ihr in den Stämmen und Städten und Dörfern Moscheen errichten sollt. Die Konsequenz ist, dass wir überall versuchen, Moscheen zu bauen. Und viele Journalisten fragen mich, warum sie hier eine Moschee gebaut haben, was denn hier besonders ist, dass sie hier eine Moschee gebaut haben. Malmö und andere Städte zeichnen sich nicht durch irgendeine Sache aus, dass wir dort speziell eine Moschee bauen, sondern unsere Aufgabe ist, dass wir überall Moscheen bauen, damit dort, wo Ahmadis leben, sich versammeln können und Gottesdienste an den Tag legen können. Ein Mädchen hatte Itikaf gemacht und sie kontaktierte die Organisatoren der Jamaat und gab ihren Schmuck für den Bau der Moschee. Scheinbar war es nicht sehr viel wert, dieser Schmuck, aber das war alles, was sie besaß.
und ihre Eltern hatten es ihr geschenkt. Und dieses Mädchen gab diesen Schmuck an die Jamaat und sagte zu dem Amtsinhaber, dass er dies nicht ihren Eltern sagen soll, dass sie diesen Schmuck für die Moschee gegeben hat. Ein anderes Waqf-e-Nau-Mädchen hat ihr Schmuck, ebenso ihr Geld, in eine Tüte gepackt und einen Brief geschrieben und legte dies unter dem Kopfkissen ihres Vaters und sagte, das ist alles, was sie besitzt. Und sie hat nichts, was sie noch besitzen würde und was sie noch für den Bau der Moschee Gott geben könnte und spenden könnte. Solche jungen Mädchen, die neu verheiratet sind und auch gar nicht vollen Schmuck besaßen, haben sie ihren ganzen Schmuck für den Bau der Moschee gegeben. Viele Frauen, deren Ehemänner große Versprechen gemacht hatten und auch vieles beigetragen hatten, viele Frauen von ihnen haben auch ihren Schmuck für den Bau der Moschee gegeben. 2 Frauen, darunter wurde mir gesagt, waren solche, die nicht oder nichts besaßen, aber in Pakistan hatten sie von ihrem Vater aus ein Haus. Sie verkauften dieses Haus und gaben all das Geld für den Bau dieser Moschee. Ein Khadim hat ein großes Versprechen gegeben für den Bau der Moschee und davon war etwas von seiner Frau, aber dieses Ehepaar musste sich scheiden und als im Zuge der Versprechen diese kontaktiert wurden, sagte der Vater dieses Khadims, dass sein Sohn geschieden ist und sie ihren Teil beitragen soll, aber dieser junge Mann sagte, nein, ich hatte von ihr aus versprochen, deswegen werde ich trotz der Scheidung mein Versprechen erfüllen und er gab das volle Geld. Wir sehen in der Welt auch solche Leute, die der Frau nicht einmal ihre Rechte geben und die Entscheidung des Qaza nicht akzeptieren, obwohl es ihre Pflicht ist, dass sie die Rechte der Frau erfüllen. Aber es gibt auch solche, wie ich gesagt habe, die trotz der Scheidung ihr Versprechen erfüllen. Das sind die Menschen, die in der Tat dazu befugt sind, als Momin, als Gläubige bezeichnet zu werden. Aus Malmö hat ein Khadim, der einer Teilzeitbeschäftigung nachging, als er aufgerufen wurde, sein Versprechen zu erhöhen, erhöhte er dies von 10.000 auf 100.000 Kronen. Und nächste Woche gab er 50.000 Kronen schon für die Moschee. Als er gefragt wurde, wo er dieses Geld her hat und dass er noch Zeit hätte und auch nicht so gut finanziell situiert ist, sagte er, ich habe mein Auto verkauft und alles, was ich zu Hause besaß an Geld, habe ich mitgebracht für die Moschee. Allah gab ihm aufgrund dieses Opfers einen guten Job und er verdient mehr und hat ein größeres und schöneres Auto gekauft als vorher. Das ist der Geist der Opferbereitschaft, den wir in vielen Ahmadis überall sehen. Nicht nur in einem Land, sondern in verschiedenen Ländern, an verschiedenen Orten sehen wir dies. Das sind nur einige Beispiele, die ich genannt habe. Es sind bestimmt auch mehr, die hier gespendet haben. Der Platz dieser Moschee und der Bau, dazu möchte ich auch einige Fakten nennen. Das Projekt der Bau der Moschee begann im Jahre 1999, als man der Stadt diesen Wunsch äußerte und Ehsanullah Sahib hatte ein Grundstück gekauft und der Jamaat zur Verfügung gestellt. Dieses Grundstück befindet sich auf einer Anhöhe
Und die Autobahn verläuft hier direkt daneben und verbindet Norwegen und Schweden mit ganz Europa und eine wichtige große Autobahn, wo man von weitem schon die schöne Moschee, das schöne hohe Gebäude der Moschee sieht und die Einheit Gottes bezeugt wird. Möge Allah allen Ahmadis die Kraft geben, dass sie nach dem Bau der Moschee auch ihre Pflicht erfüllen und durch das Tabligh durch diese Moschee die Einheit Gottes verbreiten und möge ihre wahre Schönheit, nämlich die wahre Lehre des Glaubens und der Sinn, wofür sie gebaut wurde, möge dieser immer leuchten und in Erfüllung gehen. Der bebaute Teil ist 2053 Quadratmeter, 5 Gebäude stehen hier. Die Moschee Masjid Mahmud ist das Hauptgebäude, 1500 Quadratmeter groß, 750 Quadratmeter ist die Sporthalle und dann auch andere Gebäude. Es gibt 2 Hallen der Moschee, oben und unten, für die Männer und für die Frauen. Einige Menschen fragen, warum sie die Frauen immer separat behandeln. Diejenigen, die dem Islam Vorwürfe machen und Wege suchen, wie sie dem Islam vorwerfen können, das ist auch eine Antwort für sie, dass das gleiche Hallen sind, die in einem Gebäude sind und genau gleich gebaut sind. In jeder Halle können 500 Personen beten und in der Sporthalle können 700 Personen beten. Durch die Segnung Allahs können 1700 Personen so hier beten. Viele Menschen sind auch von auswärts gekommen heute. Deswegen sehen wir, dass die Moschee ganz voll ist. Aber in normalen Tagen ist das eine sehr große Moschee. Und die ganze Jamaat des ganzen Landes bisher, wenn sie sich versammeln würde trotzdem in den Hallen die Hälfte des Platzes frei bleiben, oben und unten. Das ist die Verantwortung der Ahmadis hier, dass sie ihre Anzahl erhöhen. Heute ist die Eröffnung, ich bin gekommen und viele andere Menschen sind auch gekommen. Deswegen sehen Sie, dass die Moschee auch voll ist, oben, unten und überall. Auch draußen sitzen Leute. Aber in normalen Situationen ist die Moschee, wie ich gesagt habe, so groß, dass die ganze Jamaat hier auch hineinpasst und trotzdem noch Platz übrig bleibt. Mehr als die Hälfte oder die Hälfte der Moschee übrig bleibt. Sie sollten auch ihre Anzahl erhöhen. Und die Vorurteile der Menschen gegenüber dem Islam sollten sie hier beseitigen und die Menschen zur Einheit Gottes rufen. Das ist auch ihre Verantwortung gegenüber den Menschen und es ist ihr gutes Recht, das Recht der Menschen, dass sie ihnen diese Botschaft geben. Denn diese Bürger und dieses Land hat ihnen Güte erwiesen, dass sie auch diesen Platz bekommen haben für die Moschee. Und der größte Lohn, den sie ihnen geben können, ist, dass sie zu Gott rufen. Sie können den Bau der Moschee nur dann erfüllen, den Sinn der Bau der Moschee dann erfüllen, wenn die Moschee auch möglichst viele Gottesdiener beherbergt. Sie selbst sollten die Moschee aufsuchen für ihre Gebete und durch das Tabligh sollten sie auch die Menschen drumherum mit der Lehre des Islams vertraut machen. Und das ist die Sache,
auf die uns der verheißene Messias al-Islam aufmerksam gemacht hat. Der verheißene Messias al-Islam sagt, heutzutage sollte die Jamaat, unsere Jamaat benötigt viele Moscheen, denn das ist das Haus Gottes. Und dort, wo man unsere Moschee baut, die Moschee der Jamaat baut, dann könnt ihr verstehen, dass der Fortschritt der Jamaat dort festgeschrieben ist. Wenn es ein Dorf oder eine Stadt gibt, wo keine Muslime oder wenig Muslime sind und ihr dort den Islam verbreiten wollt, dann sollt ihr dort eine Moschee errichten. Dann wird Allah selbst die Muslime zu seinem Haus holen. Auch andere Muslime und auch andere Menschen werden kommen. Aber die Bedingung, sagt der verheißene Messias, ist, dass die Absicht bei dem Bau der Moschee aufrichtig und rein sein muss, dass man die nur für Gott baut und dass man nicht egoistische Ziele hat, dann wird Gott dies segnen. Und jeder sollte sich diese Bedingungen vor Augen halten, dass die Aufrichtigkeit der Absicht und die reine Absicht wichtig ist und man nicht irgendein üble Gedanken haben darf. Man darf dies nur für das Wohlgefallen Gottes tun und nur für das Wohlgefallen Gottes sollte man die Moschee bauen, dann segnet Allah den Bau der Moschee. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, die Jamaat sollte ihre eigene Moschee haben, wo es einen eigenen Imam gibt, der die Jamaat zu Gutem aufruft. Und die Jamaat sollten alle in dieser Moschee des Namaz ba Jamaat verrichten. In dem Zusammenhalt der Jamaat sind große Segnungen, sagt der verheißene Messias al-Islam. Und das sollten alle Menschen beachten, egal ob Norwegen, Dänemark oder andere Länder, dass die Moschee und der Bau der Moschee die Einheit der Jamaat auch bezweckt, dass es einen Zusammenhalt in der Jamaat gibt. Und das sollten wir versuchen, dass diese Einheit da ist. Und der verheißene Messias al-Islam sagt, wenn diese Einheit nicht da ist, dann sind die Leute zerstritten und man sollte sich mehr um Einheit und um Brüderlichkeit kümmern. In der Liebe und in der Einheit und in dem Zusammenhalt sollte man vorankommen und man sollte kleinere Dinge vergeben. Man darf nicht bei Kleinigkeiten sich streiten und Argwohn und so weiter. Das alles sollten Sie bitte beiseite legen. Und der verheißene Messias sagt, diese Kleinigkeiten sollte man beiseite legen, die zu Streit führen. Wir, die an der Hand des verheißenen Messias das Bait geleistet haben, haben das deswegen getan, damit wir die Lehre des Islams, die Muslime nicht nur vergessen haben, sondern auch verschiedene üble Traditionen eingeführt haben und zerstritten sind. Und sie haben die Werte des Islams vergessen und auch die moralischen Werte vergessen. Wir sollten uns davor schützen. Und statt egoistischen Zielen nachzugehen, sollten wir das Wohlgefallen Gottes suchen. Wir sollten eine Lehre daraus ziehen, was andere Muslime machen, und wir sollten zu einer Einheit werden. Und untereinander sollten wir eine Einheit pflegen. Und dafür sollten wir auf den Wegen wandeln, die Gott gezeigt hat. Der verheißene Messias a.s. hat dafür uns einige Anweisungen gegeben, die ich vorlegen möchte. Der verheißene Messias sagt, im Namaz gibt es einen Lohn für die Jamaat, nämlich, dass eine Einheit geschaffen wird, Zusammenhalt geschaffen wird. Und Allah ermahnt uns dazu, dass wir sogar in einer Linie stehen sollen und unsere Füße gleich stehen sollen. Die Ferse hinten auf einer Linie stehen und die Reihe gerade ist und wir nebeneinander stehen ohne Abstand. Das bedeutet, sagt der verheißene Messias, dass wir praktisch zu einem Menschen werden, als ob wir ein Mensch seien. Und die Lichter des einen sollen in die andere Person gehen. Der eine hat mehr Spiritualität, der andere weniger. Und diese Spiritualität und dieses Licht wird
sich gegenseitig unterstützen, wenn ihr zu einer Person werdet. Ihr sollt nicht egoistisch sein. Das war der Wunsch des verheißenen Messias al-Islam, dass wir nicht egoistisch sind und dass wir zu einer Person werden, zu einem Menschen werden. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, ihr sollt wissen, dass der Mensch eine Kraft besitzt, dass er die Lichter und den Segen des anderen Menschen in sich aufnehmen kann. Deswegen sollt ihr in der Moschee, an eurem Ort und in einer Woche sollt ihr dann in der Stadt, wo alle Menschen zusammen sind, euch versammeln und einmal im Jahr sollt ihr zum Eid euch versammeln, damit eine Einheit entsteht. Und das Gebot der Sinn und Zweck dieses Gebotes ist der Gottesdienst, damit man also zu einem Volk wird. Aber bedauernswerterweise sehen wir, dass der größte Streit, den es in der Welt gibt, unter den Muslimen herrscht. Wir Ahmadis müssen dieses Vorbild an den Tag legen und die Menschen mit der wahren Lehre des Islams beglücken. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, der wahre Schmuck und die wahre Schönheit der Moschee sind nicht die Gebäude, sondern die Menschen, die beten, die Betenden, die mit Aufrichtigkeit ihre Gottesdienste an Gott widmen. Sonst sehen wir, dass alle anderen Moscheen doch leer stehen von dieser Sache. Die Moschee des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam war eine ganz kleine Moschee, die mit Dattelpalmen errichtet wurde und während des Regens tropfte Wasser hinein, aber der Schmuck dieser Moschee waren die Betenden. Und zur Zeit des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatten auch die weltlich gesinnten Menschen eine Moschee errichtet, die Zarar hieß, aber Gott ließ diese Moschee niedermetzeln, weil sie nicht aufrichtig war. Moscheen müssen für Taqwa, für Gottesfurcht errichtet werden, für Rechtschaffenheit errichtet werden. Die Opferbereitschaft, die die Kinder und die Frauen und die Männer beim Bau dieser Moschee gezeigt haben, zeigt, vor allem die Kinder haben große Opfer erbracht, die frei von Künstlichkeit sind. Sie sind ein Beweis dafür, dass die Gebete des verheißenen Messias al-Islam und die Lehre des verheißenen Messias al-Islam uns die Möglichkeit gegeben hat zu verstehen, was der Bau dieser Moschee bedeutet und wir dies nicht für die Weltlichkeit getan haben, sondern für Gott getan haben. Wenn wir auf den Wege der Taqwa gehen, dann sind unsere Moscheen für Gott. Wir sollten also versuchen zu verstehen, dass wir niemals den Sinn und Zweck unseres Lebens vergessen dürfen. Wir dürfen es niemals denken, dass wir eine Moschee gebaut haben und unsere Aufgabe damit getan ist, sondern vielmehr hat unsere Aufgabe jetzt erst begonnen. Wir müssen den Sinn und Zweck, den Gott gegeben hat, dass er die Menschen und die Djinn nur geschaffen hat, damit sie Gott dienen, dass wir diesem Sinn nachkommen. Und der Sinn und Zweck der Gottesdienste und die Pflicht der Gottesdienste wird erfüllt, wenn wir die Moscheen besuchen, wie ich auch in den Ahadith genannt habe und aufgezählt habe. Dann schauen Sie, wie Gott die Menschen liebt. Schauen Sie, wie er die Menschen belohnt. Und durch den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat Allah uns gesagt, dass diejenigen, die in der Moschee das Namaz wal Jamaat verrichten, 27 Mal mehr Lohn bekommen. In einem anderen Hadith heißt es, der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, und Hazrat Abu Huraira radiallahu ta'ala anhu hat dies überliefert, dass das Ba-Jamaat-Gebet des Menschen
um 25-fach und manchmal um 27-fach besser ist als jener, der zu Hause oder draußen auf dem Bazar seinen Namas verrichtet. Weil er, wenn er Wusu macht und richtig Wusu macht und dann zur Moschee geht, in einem Zustand, dass nur das Gebet ihn ruft, dann wird jeder Schritt, den er unternimmt, dazu führen, dass mit jedem Schritt ein Rang erhöht wird und eine Sünde vergeben wird. Und wenn er das Gebet verrichtet, wird er, solange er auf dem Gebetsteppich bleibt, werden die Engel für ihn beten, für seine Barmherzigkeit und Gnade beten. Was werden sie beten? Sie werden sagen: O Allah, sende Barmherzigkeit auf ihn herab, sei barmherzig zu ihm. Und selbst wenn ein Mensch auf das nächste Gebet wartet, dieses Warten wird auch belohnt, wenn man in der Moschee auf das Gebet wartet. In einer anderen Überlieferung heißt es, der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte: Jener, der Tag und Nacht in die Moschee geht, Allah bereitet für ihn im Paradies, für ihn als Gast eine Wohnstätte vor. Er ist der Gast Gottes im Paradies, derjenige, der zur Moschee kommt. Die Dankbarkeit für den Bau dieser Moschee muss größer werden, indem wir uns einander mehr lieben als früher, mehr zusammengehörig sind. Sie alle, die hier sind und auch in der ganzen Welt, die Ahmadis, wenn sie die Moscheen besuchen, dann sollten sie auch diese Pflicht erfüllen, dass sie untereinander liebevoll sind. Nach dem Bau dieser Moschee müssen sie mehr als früher ihr Vorbild an den Tag legen für die Lehre des Islams. Die Lehre des Islams müssen sie viel stärker den Leuten zeigen. Wie der verheißene Messias Islam gesagt hat, dass die Moschee dazu führen wird, dass wir den Islam verbreiten. Wenn unsere Taten nicht den Lehren des Islams entsprechen und wir nicht die Botschaft des Islams verbreiten, dann werden die Menschen zwar die Moschee sehen und, wie ich gesagt habe, diese Moschee ist direkt an der Autobahn und eine leuchtende Kuppel lässt die Aufmerksamkeit der Menschen auf sich ziehen, aber diese Aufmerksamkeit wird dann nur temporär und nur äußerlich sein, auf die äußere Schönheit bezogen. Die innere Schönheit entsteht dann, wenn die Betenden hier in dieser Moschee beten und eine spirituelle Schönheit zeigen. Die temporären Opfer, die sie erbracht haben, sind auch sehr lobenswert. Viele Menschen haben jahrelang dafür geopfert, vor allem die Kinder und Jugendlichen. Aber die Opfer müssen weitergehen und jetzt erst beginnen ihre Opfer, dass sie die äußere Schönheit dieser Moschee in eine innere spirituelle Schönheit umwandeln. Diejenigen, die hier wohnen, das ist eine große Aufgabe von ihnen, dass sie die äußere Schönheit der Moschee in innere Schönheit umwandeln. Und spirituelle Schönheit erfordert eine Regelmäßigkeit, eine Standhaftigkeit. Jeder Ahmadi ist verantwortlich dafür und muss versprechen, dass er diese spirituelle Schönheit verbreiten wird und aufrechterhalten wird. Die Verse, die ich rezitiert hatte am Anfang, in dem ersten Vers der Surah Tauba, die ich rezitiert habe, sagt Allah, die Übersetzung lautet: Allahs Moscheen lässt jener lebendig werden lassen, der an Allah glaubt und an dem Tag des jüngsten Gerichts das Namas verrichtet, die Zakat zahlt und keinen fürchtet außer Allah. Diese Menschen werden rechtgeleitet werden und werden unter den Rechtgeleiteten gezählt werden. Der Sinn und Zweck der Bau der Moschee ist also der Glaube an Gott. Und der Glaube an Gott
kann dann vervollkommnet werden, wenn der Mensch frei von jedem Götzendienst ist und daran glaubt, dass Allah der Versorger aller Dinge ist. Und dann der Glaube an den jüngsten Tag. Wenn der Mensch allein nur darüber nachdenkt, es gibt viele Dinge über den jüngsten Gericht, auch wenn der Mensch weiß, dass der jüngste Tag besser ist, das Jenseits besser ist als das Diesseits, würde er sich nicht so sehr Gedanken machen um das Diesseits und würde nicht alle seine Kräfte für das Diesseits aufwenden, sondern er würde für das Jenseits und für den Lohn des Jenseits arbeiten. Allah sagt, وَلَدَارُ الْآخِرَةِ خَيْرٌ لِلَّذِينَ اتَّقَوْا. Das Haus der Jenseits ist schöner und besser für die Leute, die Taqwa und Gottesfurcht gezeigt haben. Ein Mensch baut hier eine Moschee, aber die Lebendigkeit der Moschee geschieht durch Taqwa und Rechtschaffenheit. Sie können den Bau der Moschee also nur dann erfüllen, wenn sie Taqwa an den Tag legen, Rechtschaffenheit an den Tag legen. Und über Taqwa sagt der verheißene Messias al-Islam, um Muttaqi zu werden, ist es wichtig, dass man sich nicht nur vor Ehebruch und Diebstahl und der Missachtung der Pflichten gegenüber den Menschen, Angeberei, Prahlerei, Argwohn, Geringschätzung anderer Menschen, Geiz, dass man sich davor beschützt und dass man sich gute Dinge aneignet, dass man sich vor verwerflichen moralischen Dingen schützt und gute, hohe moralische Werte annimmt und auch sich darin voranschreiten lässt, Fortschritte macht. Ihr sollt die Menschen gut behandeln. Ihr sollt die Menschen liebevoll behandeln. Das ist Taqwa, das sind die moralischen Werte. Dass ihr die Menschen auch liebt. Egal wer es ist, jeden Menschen, ob er Muslim ist oder nicht Muslim, ob er euer Freund ist oder nicht. Ihr sollt aufrichtig und liebevoll Allah lieben und die hohen Ränge suchen. Ihr sollt die Ränge, die liebevollen Blicke Gottes suchen, solche Dinge an den Tag legen, dass diese kommen. Dadurch kann der Mensch als Muttaqi, als Rechtschaffener gelten. Und diejenigen, die diese Werte besitzen, sind die wahren Muttaqi. Das heißt, auch wenn man eines dieser Fähigkeiten besitzt, ist man noch kein Muttaqi, sondern alles zusammen, wenn diese in einer Person versammelt sind, dann ist man ein Muttaqi. Nur wenn man Chanda gezahlt hat oder Namas verrichtet hat, ist man kein Muttaqi. Chanda, Namas, den Menschen dienen, Mitleid haben, gute moralische Werte zeigen, gute Dinge sagen, das alles zusammen sind Anzeichen von Muttaqi. Solange man nicht alle guten Werte versucht zu entwickeln, kann man kein Muttaqi sein. Unsere Aufgabe, wie ich gesagt habe, wachsen. Unsere Verantwortung wachsen mit dem Bau der Moschee. Um die Pflichten dieser Moschee zu erfüllen, brauchen wir eine große innere spirituelle Revolution in uns. Dann hat der verheißene Messias al-Islam uns auf das Verrichten der Gebete aufmerksam gemacht, 5-mal am Tag. Die Schönheit dieser Moschee hängt mit den Betenden zusammen, mit der Anzahl der Betenden, die aufrichtig Gott anbeten möchten. Dann wurden wir aufmerksam gemacht über die Zakat, über die Rechte
der armen Menschen. Ein wahrer gläubiger Mensch, der an Allah und an den jüngsten Tag glaubt, muss auch sein Geld reinigen, und das beste Mittel, um sein Geld zu reinigen, ist, auf dem Wege Gottes zu spenden und die Pflichten seiner Menschen erfüllen, gegenüber seinen Menschen erfüllen. Und wir sehen heute, den wahren Geist der finanziellen Opferbereitschaft haben nur die Ahmadis verstanden. Allah hat im Heiligen Koran an vielen Stellen über die Zahlung der Zakat aufmerksam gemacht, insbesondere die Zakat, aber auch im Allgemeinen die Opferbereitschaft. Einige Menschen sagen, dass die Jamaat sich nicht so sehr um die Zakat kümmern würde, obwohl das ein Gebot des Islams ist und man sich mehr um die Chanda kümmert. Das ist ein falscher Gedanke. Die Zakat muss jeder zahlen, dem die Zakat auferlegt wurde, und die Jamaat macht ihn darauf regelmäßig aufmerksam. Ich habe in verschiedenen Khutbat, in verschiedenen Jahren sehr ausführlich darüber gesprochen. Wie kann es sein, dass wir nicht auf die Zakat aufmerksam machen? Die Zakat hängt mit dem Khilafat zusammen, auf eine gewisse Weise. In dem Ayat Istikhlaf, wo über das Khilafat gesprochen wurde, im nächsten Vers wurde über die Verrichtung der Gebete und der Zakat aufmerksam gemacht. Und wenn über andere Chanda und Tahrikat gesagt wird, dann deswegen, weil die Zakat nicht Pflicht für jeden ist, sondern es gibt Bedingungen. Und man kann mit der Zakat auch gar nicht alle Kosten decken. Und die Aufgaben, so wie sie gewachsen sind, die Aufgaben der Jamaat, dafür sind verschiedene Chandas notwendig, und es ist wichtig, sich darum zu kümmern. Und die Wasiat und zu entrichten, monatlich Chanda zu zahlen. Dieses Nizam hat der verheißene Messias al-Islam gegründet. Ich werde nicht im Detail darauf eingehen, ich habe das nur nebenbei genannt. Was ich sagen möchte ist, dass der Bau der Moscheen unsere Verantwortungen größer werden lässt und wir uns darum kümmern müssen. Wir müssen unsere Bindung mit Allah stärken. Wir müssen unseren Blick auf das Jenseits richten. Und wir müssen das Niveau unserer Taqwa erhöhen. Wir müssen die Gebete aufrechterhalten und wir müssen auch der Menschheit dienen. Den Glauben zu stärken kann man nur durch den verheißenen Messias al-Islam. Denn er ist als wahrer Diener des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam in der Welt gekommen. Und Allah hat ihn geschickt, damit die wahre Lehre des Islams gezeigt wird und ein wahres Vorbild gezeigt wird und die verloren gegangene Pracht des Islams wieder errichtet wird. Er ist auch der Khatamul Khulafa, das Siegel der Kalifen, der verheißene Messias al-Islam. Das heißt, wir müssen der Welt zeigen, was die Schönheit des Islams ist. Durch seine Ankunft kann die Welt die Schönheit des Islams sehen. Und der zweite Vers, den ich verrichtet habe, ist aus der Suratul Hajj. Und Allah hat hier jene Menschen genannt, die, wenn er ihnen Standhaftigkeit gewährt, solche Besonderheiten bekommen, wie das Verrichten des Namaz, die Zakat, die Verbreitung von guten Taten, die Abhaltung von schlechten Dingen. Und in dieser Zeit wurde jener, durch den der Glaube gefestigt wurde oder werden sollte, wie ich gesagt habe, ist der verheißene Messias al-Islam. Durch ihn wird der Glaube gefestigt. Das Nizam des Khilafat wurde durch ihn gegründet in dieser Zeit. Und
genauso geschah es. Und heute sehen wir in der ganzen Welt, dass es die Jamaat Ahmadiyya alleine ist, die dieses Khilafat besitzt, welches die wahre islamische Lehre verbreitet, die Botschaft Allahs in der Welt verbreitet. Das ist das System, welches Moscheen errichtet in der ganzen Welt, um Gottesdienste zu verrichten und nicht um Übel zu verbreiten. Das alles dient dem Glauben und der Stärkung des Glaubens. Und lässt die Pracht und Macht und Schönheit der Lehren des Islams größer werden. Und dadurch erlangt der Islam mehr Respekt und Herrlichkeit. Und das ist die Verantwortung eines jeden Ahmadis, dass er darüber nachdenkt, dass er diesem Sinn nachkommt und dafür sein Versprechen erfüllt, dass wir unsere Gedanken gemäß dem Wohlgefallen Gottes richten. Und wir sollen im Lichte dieses Verses immer vor Augen haben, dass wir nur dann die wahren Diener Allahs sein können, wenn wir Gottes Hilfe suchen. Und diese Menschen sind es, die dann auch die Hilfe Gottes bekommen. Wenn der Mensch ein wahrer Gläubiger ist und Allah um Hilfe ruft, dann bekommt er die Hilfe Gottes. Dieser Mensch gibt alles dafür aus, um der Menschheit zu dienen. Das sind wahre gläubige Menschen und ebenso erfüllen sie die Pflichten gegenüber Gott. Sie fürchten Gott und sie lassen ihren Glauben stark werden. Sie verbringen ihr Leben nach Taqwa und ermahnen auch andere Menschen zu guten und rechtschaffenen Werken und sie halten ab von schlechten Dingen. Möge Allah uns die Kraft geben, diese Dinge zu verstehen, dass wir die Pflichten gegenüber Gott erfüllen, dass wir unsere gegenseitige Liebe stärken, die Pflichten der Moschee erfüllen und auch die Pflichten des Tablighs erfüllen. Dass diese temporären Opferbereitschaften des Finanzen nicht genügen, sondern dass wir uns spirituell weiterentwickeln, damit wir den Imam dieser Zeit und den Geliebten des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, das treue Gelübde, das wir in seiner Hand geleistet haben, erfüllen können. Möge Allah alle dazu befähigen. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر